Ja, Freunde, wir haben manchmal Momente, wo Gott einfach in unser Leben einfach hineinsprechen will, manchmal zu einzelnen Personen. Und Hilde hat einen Eindruck und sie darf das hier weitergeben. Ich habe gesehen, dass du sagst, Herr, ich bin müde. Und jedes Mal, wenn ich hier bin, verlange ich eine Gespräche, eine Zeichnen, aber du bist nicht da für mich. Irgendwie ist verloren in unserer Beziehung. Und dann habe ich gemerkt, der Herr meinte, wem suchst du? Und sah ich ein Handy. Und dann Stimme, das sagt, ich bin dein Bräutigam. Aber du lebst mehr mit Affäre zusammen sein als deine Bräutigam. Wer ist deine Bräutigam? Ich oder deine Affäre? Deine Affäre erlaubt mir, dass du schwanger wärst, weil er Angst hat. Er will, dass du Picobello Größe 36 bleiben. Aber ich bin deine Bräutigam. Ich will, dass du von meinem Wort schwanger wärst, Frucht bringst. Ich bin stolz, wenn du als Braut in meine Seite stehst. Und dann sah ich den Zelt, wo Moses gebaut hat. Die draußen ist viel laut. Du hörst meine Stimme nicht. Und du kommst und du willst mit deiner Bruder, Schwester sprechen, genießen, essen, tanzen. Alles ist gut. Aber ich bin nicht da. Und manchmal, du kommst in Heiligtum. Da sind Priester. Genießt du mit dem Priester, mit dem Pastor, mit der Leiterschaft zu tun haben, sprechen, gute Sprecher, das ist auch gut. Manchmal auch aus Brot nehmen. Aber wo du mich suchst, ist das tiefste, dunkelste Ort. Wo manchmal, dass du Angst hast, mich zu begegnen, da wirst du mich begegnen und meine Schikain werde dich befreien. Dort, wo nur meine Gegenwart ist, kannst du. Das habe ich für Gemeinde und für jede einzelne Person heute von Gott gekriegt. Amen, Amen, Amen. Freunde, lass uns einfach eine Zeit der Stille nehmen. Du kannst auch sitzen und einfach darüber meditieren. Sagen, hey, wo stehe ich? Was sind Dinge, die meine Zeit und meine Liebe einfach gestohlen hat? Gott, ich bringe das zu dir. Das Heftige ist, wenn Gott was sagt in unser Herz, dann irgendwie, er will etwas tun, er will etwas bewegen. Aber er wird die Sache nicht bewegen ohne dein Ja, ohne deine Zustimmung, ohne dein, hey Gott, tue das mit mir. Und deswegen auch in dieser Zeit der Stille, rede selbst mit Gott.
Danke, Jesus. Danke, Jesus. Danke, Jesus. Durch dich können wir zu Gott kommen. Durch dich können wir loslassen. Durch dich können wir Dinge, die unsere Liebe geklaut hat und unsere Liebe von dir gesaugt hat, dass du uns frei machst davon. Durch dein Sterben am Kreuz, Herr, wollen wir und wir haben diese Sehnsucht, in diese Freiheit hineinzuleben. Nichts anderes soll unsere Zeit und unser Fokus und unsere Liebe nehmen. Du sollst das haben, Herr. Deswegen, wir rufen deinen Namen aus über unser Leben. Wir rufen deinen Sieg aus über uns. Und wir danken dir für deine Nähe, für deine Herrlichkeit, für deine Hand über unser Leben. In Jesu Namen. Amen. Amen. Yes, vielen Dank, Hilda. Freunde, es ist heftig, wenn wir den Namen Jesus nennen. So, wir sind jetzt in WM-Stimmung, oder? Und das sind einige Mannschaften, wenn sie am Spielen sind, alle wissen genau, oh. Ja, Ghana auch. Aber das sind auch einige gute Mannschaften in der Welt, wo wir wissen genau, wenn sie spielen, weil die sind Profis, die sind gut. Man nennt einige Top-Spieler und man weiß genau, die sind in dieser Mannschaft. Man nennt so gewisse Top-Leute, die Touren geschossen haben und wir wissen genau, die spielen auch, die sind dran. Und nur das allein bringt manchmal Zittern in das Herzen von Leuten, wenn du nicht für diese Mannschaft bist. Oder? Was ich euch sagen will, ist, da ist ein Name Jesus, der über alle Namen steht. Und dieser Jesus hat nicht nur einmal einen Sieg in der unsichtbaren Welt gewonnen, sondern immer und immer und immer wieder. Freunde, in den Himmelswelt, der Ort, wo wir das gar nicht verstehen, er war siegreich. Und der Feind, der Teufel, konnte ihn nicht halten. Er wurde von den Himmelwelt rausgeschmissen. Und er dachte, ja, jetzt komme ich auf diese Erde. Ich bringe Chaos. Ich mache Leute krank. Ich mache Leute unzufrieden. Und Jesus ist auf diese Erde gekommen, immer noch dieser Jesus. Und hat gesagt, ich sterbe für die Menschheit. Wieso? Er will immer noch siegreich sein auf dieser Erde. Und er starb und der Teufel dachte, ja, ich habe gewonnen. Der dritte Tag ist er auferstanden. Und er hat gezeigt, sogar der Tod hat keine Macht über mich. Und das war sogar unter der Erde. Er war immer noch siegreich, Freunde. Und wenn wir den Namen Jesus nennen, dann die Bibel sagt, in den Himmel, unter die Erde und auf dieser Erde, alle, die ihn kennen, in der sichtbaren und unsichtbaren Welt, die fängt an zu zittern. Wieso? Er bleibt immer noch der Gewinner. Er bleibt immer noch der siegreiche Person. Freunde, die Kraft, die wir brauchen in unser Leben, ist nicht unsere eigene Kraft, sondern die Kraft, die durch Jesus kommt. Nicht die Kraft durch dein Gebet. Nicht die Kraft, weil du denkst, jetzt weiß ich alles. Jetzt wird alles gut laufen. Nein, ich brauche einen Champion in meinem Leben. Ich brauche einen Champion an meiner Seite. Weil wenn der Widerstand kommt, ich kann sagen, hey, ich habe einen Champion an meiner Seite. Dieser Jesus, der siegreich war in den Himmel, er ist in mir und an deiner Seite. Freunde, ich erzähle euch das, weil manchmal du kämpfst mit deinem eigenen Fleiß und Tun und Machen und du denkst, das wird dich immer noch glücklich machen. Nein, da ist ein Jesus, der alles besiegt hat. Und desto näher, dass wir zu ihm kommen können, desto offener wir unser Leben vor ihm haben können, sagen, ich brauche dich, desto mehr Raum nimmt er in unser Leben, in unser Lebensstil. Habt ihr das so, der Prinzip verstanden?
Ja, so, ist es Jesus? Ist es Jesus? Ist es Jesus? Dein Leben ist hier ist super, aber da ist ein unsichtbarer Welt, die wir nicht sehen. Wir sehen das nicht. Und es ist Jesus, der das kennt. Hey, mein Herz ist, dass wir festhalten an ihm. Nicht nur, oh la la la, wenn ich ihn brauche, hallo, bist du da klar? Sondern nein, du bist alles für mich. Du bist alles für mich. Okay? So, das ist nicht der Predigt, das ist ein Eindruck für uns. Okay, und jetzt die Jugendlichen, ich will euch segnen, go for it. Moses wartet schon hinten auf euch. Wir sind in dieser Predigtreihe und es geht wirklich in mein Herz tief hinein, weil mein Wunsch und unser Wunsch, jeder von uns wünscht sich einfach Beziehungen, die funktionieren und gesund sind. So, wir wünschen uns nicht nur eine Liebe für jemanden zu haben, die das nicht zurückgibt, sondern eine Liebe, die wir mit jemandem teilen können, die uns stark machen werde. Und so haben wir sind eingestiegen in diese Predigtreihe. Und letzte Woche sprach ich mit euch über ein bewusstes Beginnen, wenn wir über Dating sprechen. Für die Singles in der Haus oder Leute, die neu in Daten sind. Wir sprachen über, hey, wenn du beginnst, dann ist es gut, Klarheit einfach zu haben. Und da habe ich euch 5 Fragen dann gegeben. Für die Leute, die nicht hier waren, ist es auch online auch zu sehen und zu hören. Und wir haben gesagt, wir müssen auch in dieser Zeit des Datens auch bewusst entdecken. Und was wollen wir entdecken? Eine gewisse Qualität von diesem Partner. So, ich hoffe, dass du auch diese Qualität auch mitbringst. Es ist eine Qualität der Liebe, des Charakters und des Fundaments. Es ist nicht nur Romantik, ja, und der Romantik ist schön und wow. Nein. Wir brauchen auch eine Qualität im Charakter. Wir brauchen eine Qualität in einem gemeinsamen Fundament. Und zu Fundament, ich habe euch dann 10 Fragen gegeben und ich werde nicht jetzt durchgehen, weil alles ist dann online zu sehen. Aber in der Frage 5, weil da will ich mal reinsteigen heute. In Frage 5 war diese Frage, was sind deine nicht verhandelbaren Erwartungen? Die sind die Red Flags. Ihr habt manchmal von Red Flags gehört in Beziehungen. Was sind die Sachen, wo ich sage, hey, wenn die Person das nicht hat in sein Herz, sorry, it's over. Wenn du das nicht vorher besprichst und in deinem Kopf das hast, dann, Freunde, manchmal andere Dinge werden wichtiger. Andere Romantik wird wichtiger. Und am Ende, du wirst merken, eigentlich, ich habe ja zu einer Beziehung gesagt, aber ist komisch. Es fühlt sich nicht mehr richtig an. Es fühlt sich nicht richtig an, weil das vorher nicht klar war, was du wirklich sagst, hey, da wollen wir nicht diskutieren. Das ist was und wie ich so leben will. Red Flags. Aber was ist mit, so die letzte Frage, die ich euch gestellt habe, ist, auch in Dating ist es gut, auch darüber zu denken, was wird passieren, wenn nach unseren Dates, wir merken einfach, wir sind nicht füreinander bestimmt, so, es wird nicht funktionieren. Ja, und hier rede ich nicht über Red Flags, sondern das Fundament stimmt einfach nicht überein. Und ich weiß manchmal, wenn wir vom Fundament sprechen, dann einige denken, es muss 100% stimmen. So, diese Person muss alles haben, was ich erwarte. Und die andere Person denkt, diese Mädel muss alles haben, was ich erwarte. Dann haben wir eine 100% Zustimmung. Für die Leute, die schon verheiratet sind, habt ihr das so erlebt? Nein, es ist so. Okay, ja, so man sitzt neben dem Mann und aber ist nicht so. So, das heißt, auch diese Erwartung, ich begegne einen Partner, eine Partnerin, der 100% alles erfüllen will und erfüllen kann, ist nicht eine realistische Erwartung. Ich bin einfach ehrlich mit euch, es ist nicht realistisch. Und hier rede ich nicht über Red Flags, sondern ich rede über Wachstumsprozesse, die noch nicht vollendet sind. Manchmal, man hat gewisse Sachen kapiert in der Charakter, aber man braucht Zeit, hineinzuwachsen. Es ist noch nicht vollendet.
Und deswegen heute will ich mit euch über das Feuer sprechen. Wie könnten wir, wenn wir merken, der Daten ist super. Ja, so, das ist Zeit. Wir haben die Fragen besprochen und wir haben Zeit genommen, um zu gucken, hey, sind wir in einem Fundament irgendwie unterwegs? Können wir hineinwachsen in ein Fundament? Wenn man Ja sagt dazu, dann startet man irgendwie eine Liebesbeziehung. Aber wie das so ist, jeder Lagerfeuer beginnt hell. Jede Beziehung beginnt mit einem Funken. Wow, let's go. Wir sind jetzt verrückt verliebt miteinander. Aber die Frage ist nicht, wie lange, sondern wer packt das Holz immer wieder rein in das Feuer. Weil unsere Leidenschaft, jemanden kennenzulernen, ist es manchmal auf 150%. Aber soll das nicht auf 150% auch bleiben nach 10 Jahren, nach 20 Jahren? Und wenn das so bleiben soll, wie kriegen wir das hin, dass das Feuer immer noch lebendig wird? Seid ihr ready? Ja, darum geht's, okay? Darum geht's. So, das erste ist das Dreieck. Das Dreieck. Und schau mal dieses Bild an. Wenn du einen Partner hast, eine Partnerin hast, ihr habt beide gesagt, ja, wir wollen eine Liebesbeziehung entwickeln miteinander. Dann ist es wichtig, dass ihr versteht, der Ursprung von dieser Liebe ist Gott selbst. So, das heißt eigentlich, was wir sagen, wir wollen das zueinander haben. Es ist nur möglich, wenn wir das von jemandem empfangen können, der das trägt. Normalerweise, manchmal, wir vergessen der Person, der Ursprung ist von der Liebe und wir denken, alles soll von meinem Partner kommen. Lieb mich doch, zeig mir das. Ja, gib mir die Geschenke. Du hast mir nicht gesagt, dass du mich liebst. Ich will das um 20 Mal hören. So, wir saugen das von unserer Partner, Partnerin. Aber der Ursprung von Liebe ist nicht, was die Menschen sich zueinander gibt, sondern ist eine übernatürliche Kraft, die Jesus uns gegeben hat durch sein Zeigen, dass, hey, der Liebe, die ich euch gebe, ist eine Liebe, die mich zum Kreuz brachte für euch. Das heißt, Freunde, es ist ein Dreieck. Ihr seht so, das sind Pfeile, die nach oben gehen. Seht ihr das? Und das sind Pfeile, die nach unten kommen. Und die Pfeile zueinander ist nur eine Linie. Wieso? Wenn du ein Mann bist in einer Beziehung, da ist eine Beziehung, die du zu deinem Gott haben sollst. Und diese Beziehung zu deinem Gott verändert dein Leben. Wenn du eine Frau bist in einer Beziehung, du sollst eine Beziehung haben zu deinem Gott und der Beziehung verändert dein Leben. Und Gott ist so interessiert in eine Veränderung, die er reinbringen kann in unser Leben. Und desto mehr beide diesen Kontakt und Beziehung zu Gott haben durch Jesus, desto mehr ist der Miteinander einfacher. Und deswegen, Freunde, manchmal wir denken, es gibt eine perfekte, 100% Person, aber nein, wir werden Menschen sein, die noch in einem Veränderungsprozess sind. Eine Bibelstelle, die mich bewegt hat, ist in Philipperbrief und das ist von Paulus geschrieben. Und er sprach über Gott und er sagte, ich bin ganz sicher, dass Gott, der sein gutes Werk in euch angefangen hat. Sag mal, angefangen. Okay, damit weitermacht. Okay, und es vollenden wird bis zu dem Tag, an dem Jesus wiederkommt. Merkt ihr diesen Prozess? Er hat was angefangen. Er macht das weiter. Gott, vollendet das. Wo sind wir da drin? Einige Ratter. Du bist nicht drin. Du bist gar nicht drin. Er hat nicht gesagt, ich fange an und sieh zu, wie du das weitermachst. Er hat nicht gesagt, ich fange an, aber du, wenn du irgendwann in den Himmel kommst, dann musst du alles gut machen, um in den Himmel zu kommen. Sondern er beschreibt einen Prozess, den er begonnen hat. Und er sagt, ich habe was begonnen in dir, ich mache noch weiter und ich werde das vollenden. Die Herausforderung für mich ist, das Vollenden, ich weiß nicht wann.
Das heißt, du nimmst eine Partnerin und du denkst, wow, ist alles super. So, 70% tolle Fundament, aber der 30, ich weiß nicht, was los ist. Und du denkst, okay, aber Gott, du willst das verändern, du willst sie verändern und du weißt nicht wann. Deswegen, Freunde, wenn du in eine Partnerschaft hineingehst und du denkst, du kannst deinen Partner oder Partnerin verändern, du glaubst eine von den größten Lügen dieser Welt. Der Papa konnte ihn nicht verändern. Der Mama auch nicht. Der Opa auch nicht. Der Onkel auch nicht. Und Gott sagt, wenn ich das begonnen habe, vertraue mir, dass ich das vollenden kann. Deswegen, Freunde, wenn du sagst Ja in einer Partnerschaft, dann du sagst Ja zu wie der Person ist. Nicht nur Ja, ich hoffe, dass er anders sein wird. Weil der Vollenden hast du nicht in deiner Hand. Hallo? Okay, du hast das nicht in deiner Hand. Es ist nur in Gottes Hand. Freunde, du kannst nicht in eine Partnerschaft hineingehen und dann, du hast einen unausgesprochenen Druck, dass dein Partner, Partnerin etwas erfüllen soll, die du brauchst. Es bringt einfach Stress in der Beziehung. Wieso? Du kannst Menschen nicht verändern, sondern Gott will dich verändern. Und manchmal ist es nicht, Gott mag, dass er das tut, sondern manchmal wir beten, Gott, verändere du mich, das zu tragen, was mein Partner mitbringt. Nette ist ein anderes Gebet, oder? Gott, verändere Josie. Gott, verändere Josie. Ich wache auf, oh Gott, wieso hast du das nicht gemacht? Sie guckt mich immer noch komisch an. Verändere du sie. Und wir können so beten, Gott, lass das so passieren und lass ihn das verstehen. Gott, oh, lass er jetzt endlich mal an dich glauben, lass er das machen. Aber vielleicht ist es anders, wenn du betest, Gott, gib mir das Herz, das zu tragen, wozu ich Ja zugesagt habe. Wenn du verheiratet bist, Freunde, ist es gut, dass wir unser Gebet, so ist Gott, ich will auf diese Connection zu dir so eng sein, dass du mein Herz so veränderst, dass mein Partner das genießen kann, was du in mir veränderst. Eine Bibelstelle, die Paulus auch hier sagte, wie eine Veränderung geschieht. Er sagte hier in Römer 12, weil Gott so barmherzig ist, fordere ich euch nun, mein lieber Bruder, liebe Schwester, euch mit eurem ganzen Leben für Gott einzusetzen. Es soll wie ein lebendiges Opfer sein. Damals so die Leute, die ihm zugehört haben, die wussten genau, was ein Opfer war. Ein Opfer wird verbrannt. Es ist nur vor Gott. Es kommt in einen Tempel. Es ist irgendwie heilig. Und er sagte, bringe euer ganzes Leben. Nicht 50%, nicht 20%, nicht nur, wenn ich was übrig habe, wenn ich müde bin, nur nicht, wenn du ihn brauchst, sondern dein ganzes Leben, dein ganzes Sein. Bring das zu ihm, weil das ist wie ein Opfer, die du Gott bringst. Und er sagte hier, so soll eigentlich ein Gottesdienst sein. Und dann sagt er weiter, weil er wollte das noch runterbrechen, dass die Leute das verstehen. Und er sagte, deswegen, wenn du dich reinbringst und sagst, hey, mein ganzes Leben gehört ihm, dann ihr sollt euch nicht mehr orientieren nach diesen Verhalten und Gewohnheiten von dieser Welt. Anscheinend, er wusste genau damals, die Hindernisse, die die Leute hatten, ihr ganzes Leben Gott zu feiern, waren nicht andere Dinge in der Kirche, sondern die Gewohnheiten von dieser Welt. Aber heute ist anders, oder? Nein, das ist nicht anders. Es ist nicht anders, Freunde. Deswegen, ich liebe die Bibel. Weil Verhalten war damals auch komisch, genau wie heute. Gewohnheiten. Oh, come on. Alle Leute machen das so. Alle Leute scrollen. Alle Leute das. Alle Leute machen das. Ist normal. Ja, so, ich wohne mit Teenagers zu Hause. Ja? Manchmal die sagen, hey, kann ich das und das machen? Ich sage, nein. Ich sage, aber alle Leute machen das. Verhalten und Gewohnheiten von dieser Welt, sondern lasst euch von Gott durch Veränderung eurer Denkweise ein neuer Mensch verwandeln. So ist es wie, hey, lasse gewisse Verhalten und Gewohnheiten los.
Weil wenn wir das machen, unsere Orientierung, jeder von uns hat eine Orientierung. Hör mich ganz zu, wenn du online bist, wir haben eine Orientierung. Manchmal ist heilig, manchmal ist es unheilig. Manchmal ist es gut, es nicht gut. Aber wir haben ein Bild im Kopf und manchmal wir laufen nach dieses Bild. Und manchmal dieses Bild ist nicht verwurzelt in Christus, ist nicht verwurzelt in was Gott will für dein Leben. Manchmal ist ein Bild, die du reingenommen hast von der Welt, von den Gewohnheiten, von dem Verhalten von dieser Welt. Und dieses Bild ist da und wir richten unser ganzes Leben nach dieses Bild. Freunde, es ist kein Wunder, dass es manchmal so schwer ist, unsere Gedanken zu erneuern. Aber das ist, was Gott will. Weil durch eine Gedankenerneuerung kommt Veränderung in unser Verhalten. Kennt ihr das dann manchmal, dass ihr etwas macht, wo ihr sagt, oh, ich mag das nie wieder, nie wieder, nie wieder. Und wir gehen in Gebet und sagen, Gott, ich mag das nie, tut mir leid. In einer Woche sind wir wieder drin. Wieso? Die Orientierung deines Lebens ist schon drin und du denkst da drin. Von einer Partnerin wird dich nicht rausholen. Wenn du ständig negativ denkst, wenn du ständig deine Identität immer nicht festhalten kannst, dann das ist irgendwie Pressure, die du reinbringst, Freunde. Es ist ein Connection, die wir mit Gott brauchen, um unsere Gedanken zu erneuern. Und der letzte Satz, sagt er hier, dann werdet ihr wissen, was Gott für euch will. Habt ihr das schon mal gebetet? Gott, was willst du von mir? Was willst du von mir? Was willst du von mir? Und manchmal wir denken, plups, Gott redet. Er will reden. Aber manchmal unsere Orientierung ist ganz weit weg von, was er spricht. Das heißt, er redet und redet und redet, aber unsere Orientierung ist, Gott redet, Gott redet, Gott redet, Gott redet, Gott redet, wann? Und Gott sagt, hey, ich bin hier, hallo, ich will reden. Ich will gerne meinen Wille offenbaren. Praktische Gedanken, die ich euch mitgebe. Ehrliche Feedback, ohne Angriff zu haben. So, um dieses Dreieck, um diese Beziehung weiterzuführen, dass Gott unser Denken erneuert, wir brauchen ehrliche Feedback. Wenn du verheiratet bist, du brauchst ehrliche Feedback von deinem Partner, Partnerin. Weißt du, manchmal wir kriegen Feedback und wir denken, wir denken auch, aber du machst das auch anders, du machst das auch so, du machst das auch so. Nee. Leute, nehmen das an. Weil da ist keine andere Person, der ehrliche Feedback geben kann, als der Person, der nah an dich steht und dich liebt. Letzte Woche, ja, so, ihr habt das schon gehört von der Wandsbek-Stadtteilfest, wir könnten das vielleicht nicht machen und ja, Olle, ich habe angefangen, das Haus. Und Josie guckte mich an und sagte, du, ich mag nicht, wie du einfach gerade denkst. Und sie ist weggegangen. So, ich habe gehofft, mit ihr zu reden. Was denkst du, was ich denke? Und nein, sie ist weggegangen. Aber nur dieser Satz hat gesagt, okay, sie sieht genau etwas, mein Verhaltenmuster, die manchmal so ist wie der Welt. Sie hat das erkannt. Sie hat nur diesen Satz gesagt. Jetzt, ich bin gefragt, nehme ich das an? Korrigiere ich das? Korrigiere ich meinen Gedankengang gerade? Oder lasse ich weiter in diese Stimmung hineingehen? Ehrlicher Feedback. Gemeinsam im Glauben zu wachsen. So jeder hat ein Glaube an Jesus. Und wenn du Jesus und Gott gar nicht kennst, ist es eine Möglichkeit, angedockt zu sein an ihn, weil er ist der Person, der uns immer wieder beibringen kann, wie die Qualität in dieser Liebe ist. Aber gemeinsamer Glaube zu erleben, Freunde, ist eine Entdeckungsreise. Und später sage ich euch dann mehr dazu. Und dann das letzte ist, supporte die Stärken. So, in einer Beziehung, wenn ihr ja sagt, so eine Liebesbeziehung, ihr werdet merken, ihr seid unterschiedlich stark. Und wenn du nicht stark bist in deiner Identität, die Stärke von deinem Partner kann dich unsicher machen. Du wirst denken, sie kann das viel, viel besser als ich. Ich muss. Du musst nichts. Manchmal ist es gut, das zu loben. Du kannst das besser. Ist okay.
Ich genieße das gerade, dass du das besser kannst. Weil wir sind unterschiedlich begabt. Okay, aber der Druck zu haben an dich selbst, du musst besser sein, ist es wie eine Konkurrenz in Beziehung. Okay, und wir brauchen keine Konkurrenz, sondern ein Ergänzende. Und Gott bringt Leute an uns herum, die uns ergänzen werden. Und das soll dich nicht unsicher machen, sondern du sollst sagen, ich bin so gesegnet, so einen Partner oder Partnerin zu haben. So, Josie hat irgendwie einen Weg, sich selbst zu freuen. So, viele von uns, wir brauchen etwas von außen, um glücklich zu sein, ja. So, ja, mehr Gehalt, oder, weißt du, so, da muss etwas von draußen passieren und dann haben wir Glück. Josie muss nur an Situationen denken. Und dann sie erzählt diese Situation, die vielleicht, sie hat das schon 5-mal gesagt, aber sie erzählt das nochmal und wir lachen zusammen darüber. Und 2 Minuten später, sie erzählt das nochmal und wir lachen zusammen darüber. Und Freunde, ich denke, das ist eine Begabung. Ich habe das gar nicht. Ich vergesse das fertig aus. Aber sie erinnert sich an Dinge, die Gott getan hat. Und sie bringt das immer wieder vor an unser Tisch. Und in Zeiten, wo ich denke, wo ist Gott? Wieso bewegst du das Licht? Sie erinnert uns immer noch an die Dinge, die Gott schon getan hat. Und Freunde, das ist eine Begabung. Und ich bin nicht so, aber ich genieße das. Weil ich weiß, wie ich manchmal denke. Und ich denke, Gott hat mir jemanden gegeben, sie hat eine andere Begabung und sie kann sich an gewisse Dinge erinnern, in Details erinnern. Halleluja. Und es ist meine Aufgabe, das zu stärken. So, zweiter Gedanke, das Feuer entfachen. Das Feuer entfachen. Hier ist die Rede von Menschen, die wir an unserer Seite herumbringen. Weil ein Feuerofen braucht Luft. Braucht Leute, die reinschrecken. Manchmal, wenn ihr nur die 2 Holz seid in Feuer, dann manchmal ihr brennt und brennt und brennt und ihr braucht Leute, die reinkommen und Neues auch reinbewegen. Wieso? Ein weißer Mann, der einiges geschrieben hat in der Bibel, er sagte hier in Sprüche 15, ohne guten Rat scheitern die meisten Pläne. Viele Ratgeber aber garantieren den Erfolg. Praxis, Freunde. Manchmal wir tun Sachen und wir sagen keiner. Und besonders nicht er, weil ich weiß genau, was er sagen werde. Und weil ich nicht weiß, weil ich nicht will, dass er was sagt, weil ich will, was er sagt, nicht hören. Deswegen, ich sage ihm das gar nicht. Und ich mache mein eigenes Leben. Kennt ihr das? Okay, und der Teufel manchmal sagt uns, du schaffst das alleine. Aber manchmal, wir brauchen einen Blickwinkel von jemand anders. Freunde, wenn wir an Ehe denken, heiraten denken, dann Leute, wir machen das einmal. Und wir haben keine Erfahrung. Manchmal ist es nur weise, mit Leuten zu reden, die das gemacht haben. Und dann sagt hier die Sprüche 13 und Vers 14, der Rat eines weisen Menschen schenkt Leben. Wer ihn annimmt, entkommt den Fallen des Todes. Ein nächster Sprüche von Salomo, der das geschrieben hat. Wer sich mit den Weisen trifft, wird weise. Wer sich mit den Narren einlässt, wird sich selbst schaden. Ist schwarz auf weiß, oder? Freunde, in Beziehungen nehme Leute hinein. Nehme Leute hinein. Wir als Church, wir haben gesagt, wir wollen gerne auch Menschen begleiten in der Ehe. So, das heißt, wenn du verlobt bist, wenn du einfach eine Richtung hast, hey, in diese Richtung wollen wir gehen, ist eine Liebesbeziehung, nehme Menschen hinein. Bitte nicht die ganze Welt, ja? Nicht die ganze Instagram, nein. Das kann sein, okay, aber erstmal Leute, die in dein Leben hineinsprechen. Heutzutage, wir wollen gerne, dass die ganze Welt das hört, aber nicht begleitet. Praktische Dinge für uns. Nehme Eltern und Familien hinein. So unterschiedliche Eltern und was sie so denken und was sie so meinen. Und dennoch ist es gut, sie hineinzunehmen in deinen Gedanken.
Es ist gut, mit Brüdern zu sprechen, mit Schwestern zu reden. Es ist gut, einen Begleiter zu haben, einen Mentor zu haben. Jemand, der schon verheiratet ist und durchgegangen ist oder so in eine gesunde Ehe lebt. Die Leute reinzunehmen und sagen, hey, könnt ihr uns immer wieder Tipps geben? Können wir mal einmal im Monat mit euch treffen, um einfach von euch zu hören, von euch zu lernen? Und andere Männer und Frauen hineinzunehmen. So, Freunde, manchmal, ich rede zu Frauen hier, manchmal wir denken, desto mehr, dass wir reden, desto besser werden unsere Männer. Desto mehr, dass wir einfach sagen, das gefällt mir nicht, das gefällt mir nicht, desto mehr werden sie besser. Nein. Desto aggressiver werden wir. Vielleicht nicht alle Männer, aber und mein Rat ist wirklich, mit anderen Männern unterwegs zu sein. Mit anderen Männern, weil manchmal ist es gut, dass dein Mann von anderen Männern lernt. Andere Männer, die verheiratet sind, andere Männer, die durchgehen, andere Männer, die andere Erfahrungen gesammelt haben. So, die Frauen, es ist auch gut, dass ihr andere Frauen als Freunde habt, die schon verheiratet sind und unterwegs sind, um von denen zu lernen. Es ist schön, immer noch die Single-Freunde zu haben, aber es ist wichtig, dass du Leute hast, die das erlebt haben, wo du hin willst. Wo du hin willst, nicht wo du gerade stehst. Weil, Leute, wir wollen nicht ihre Fehler nochmal machen. Versteht ihr? So, wir wollen nicht ihre Fehler nochmal machen. Und deswegen, Gott sagte selbst in seinem Wort, die ältere Frauen, begleite die jüngere Frauen im Glauben. Letzter Punkt und dann können wir in Gruppen dann hineingehen. Und das werde ich noch kurz mal erwähnen. Der letzte Gedanke ist das Holz im Feuer. Und hier habe ich ein Bild mitgebracht. Einige Leute haben dieses Bild schon mal gesehen. Oder Leute, die mit mir über Beziehungen gesprochen haben, one-to-one, ihr habt dieses Bild gesehen. Weil hier geht es um 7 Bereiche in unseres Lebens, die da ist. Ob du das haben willst oder nicht. Da ist ein soziales Umfeld, die du hast. Da ist ein geistliches Leben, die du hast. Da ist Arbeit, Beruf, Studium, Schule, Dinge, die du hast. Da ist eine Familie. Ja, wenn ihr nicht zusammen seid, ihr habt 2 unterschiedliche Familien. Da ist eine mentale, emotionale Sache, die ihr trägt. Finanzen ist da. Körper, ja. Und diese 7 Bereiche in unseres Lebens soll irgendwie in eine gewisse gesunde Form sich entwickeln in der Partnerschaft. So, Josie und ich haben Zeit jedes Jahr, wo wir über diese 7 Sachen sprechen. Jedes Jahr. Okay, so wir fragen uns, was ist unser soziales Umfeld? Welche Freunde sollen an unser Leben sein dieses Jahr? Welche Leute bringen wir rein, in unser Leben hineinzusprechen? Und das ist basiert auf die Baustellen, die ich habe, die wir haben. Und wir sagen, wer kann mal reinreden? Wer ist dieser Man of Influence, ein Woman of Influence? Der Geist, was machen wir? Wir entscheiden, wie wollen wir geistlich zusammenwachsen? So, ich weiß, einige Ehepaare, die sind noch länger verheiratet als ich, und die machen anders. Die machen das anders. Das sind Ehepaare, die beten jeden Morgen zusammen, bevor sie ins Bett gehen, die beten auch zusammen. Josie und ich, wir haben unterschiedliche Schlafzeiten, unterschiedliche Zeiten, wo wir aufstehen. Das heißt, es ist gemeinsam beten und nein, das hat nie funktioniert. Und dennoch, wir haben gesagt, der Wert von das Erste soll immer in unserer Ehe sein. Kennt ihr das Prinzip, das Erste? Das heißt, wir geben Gott die erste Zeit unseres Tages im Gebet. Wir geben Gott das Erste in unseren Finanzen. Wir geben Gott das Erste in allem, was wir tun. Und das leben wir zusammen. Und dennoch, wir haben gesagt, hey, es ist gut, wenn wir zusammen fasten und beten. Und deswegen der erste Zeit in das Jahr. Josie und ich sitzen zusammen und wir planen, wie können wir zusammen in ein Gebet und eine Fastenzeit hineingehen. Ja, mittlerweile der Chat, wir machen das auch. Ja, aber bevor wir das überhaupt hier reingebracht haben, die waren Dinge, die wir Jahr für Jahr zusammen gemacht haben. Finde einen Weg, wo ihr geistlich zusammen zu Gott hineinbringen könnten. Arbeit und Beruf. Was ist der Auftrag von Arbeit und Beruf? Ist es nur Kohle zu machen oder findest du eine Freude in einer Berufung, die Gott dir gibt? Freunde, wenn der Arbeit zu einer Identität wird, dann lebst du eine Identität basiert auf was du magst und nicht basiert auf was Gott getan hat. Und manchmal man steuert sich unbewusst in Arbeit hinein und das ist alles. Nein, das ist nicht alles. Arbeit ist ein Auftrag, um Menschen zu dienen, aber nicht eine Identität. Familie.
darüber zu reden. Wann besuchen wir Oma? Wann besuchen wir Opa? Wann besuchen wir das? So, die sind Themen, die wir haben, wenn wir zusammenkommen. Und manchmal, Freunde, das sind zwei Sachen, die am meisten sehr viele Konflikte in Beziehungen hineinbringen. Und das ist die Eltern von dem Mann oder die Eltern von der Frau. Das zweite ist Finanzen. Okay, und deswegen ist es gut, darüber zu reden. Hey, wann besuchen wir deine Eltern? Wann besuchen wir deine Eltern? Hey, ist Weihnachten, erster Weihnachtstag, zweiter Weihnachtstag, dritter Weihnachtstag. Was machen wir? Darüber zu reden, dass da kein Konflikt und vorher das zu planen. Mental, emotional stabil zu sein. So, ich habe das gelernt. Manchmal ist es gut zu schweigen und nicht zu reden. Ja, so ich bin lösungsorientiert. Und manchmal Josie redet mit mir über etwas und ich habe schon eine Lösung im Kopf, bevor sie überhaupt den Satz zu Ende bringen kann. Ich habe eine Lösung. Und sie will manchmal meine Lösung gar nicht hören. Sie will das nur artikulieren. Mir geht es genauso, gerade so. Und ich denke, okay, das kannst du machen, das kannst du machen, das kannst du machen. Und sie will das gar nicht hören. Und wir müssen auch lernen, hey, was ist der emotionale Pegel, den wir haben? Und wie können wir einander stärken, um emotional auch stärker und stärker zu werden? Finanzen, habe ich euch letztens auch gesagt, Finanzen ist eine Schlüssel, um eine gesunde, stabile Beziehung aufzubauen. Wenn jemand sehr viel Geld ausgibt, die andere so viel spart, da ist schon Konfliktpotenzial. Freunde, es ist gut, darüber zu reden. Und Jahr für Jahr, da ist ein Wachstum. Wieso? Die Bibel sagte, Eisen schärft Eisen. Das heißt, der Moment, dass ihr darüber redet, es geht nicht um, hey, du willst das so, ich will das so und das war's, sondern kann ich mich von was der Person sagt, mein Gedanken erneuern. Gebraucht Gott diesen Partner, um mein Gedanken zu erneuern. Dann Gott, tue das in mir. Tue das in mir. Weil so will Gott uns da zum Wachstum bringen. So 3 praktische Fragen und dann gehen wir in Kleingruppen hinein. So für die 7 Bereiche des Lebens, was wir ständig so fragen, ist, wo stehen wir? Ja, so wenn ich mit Josie darüber rede am Anfang des Jahres, die Frage ist, wo stehen wir? Und wieso stehen wir da? Ja, war das etwas, die ich vergessen habe? War das und das? Das zweite Frage, die wir stellen, ist, wo wollen wir hin? Wo wollen wir hin in unseren Finanzen? Wo wollen wir hin mit unserer Emotion? Wo wollen wir hin mit diesem Schmerz? Was machen wir und wie? Wie machen wir das? Und der dritte ist das Prinzip des Tuns. Was tun wir? What is the next step? Und wer ist dafür zuständig? So manchmal, es geht darum, hey, ich will jemanden anrufen, um in unser Leben hineinzusprechen. Und dann ist ein klarer Auftrag, Victor, du machst den Anruf. Und nicht, oh ja, das wäre schön, wenn jemand anruft. Nein, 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 wer macht das? Das machen wir ganz fest, um voranzukommen, dass unser Jahr geplant ist. Wieso? Was sagt die Bibel hier? Es sagt hier, vertraue deine Vorhaben dem Herrn. Vertraue ihn an. Dann wird dein Plan, deine Pläne gelingen. Es ist erstmal das zu besprechen und dann vor Gott das alles zu bringen. Und sagen, Gott, wir haben das nicht in der Hand. Wieso? Du machst den Anfang, du hast den Anfang gemacht, du machst das weiter und du willst das vollenden. Unsere Pläne sind nicht in unserer Hand, aber wir bringen dir alles hin und wir glauben, dass du uns da hinein begleitest. Eine letzte Bibelstelle, gute Planung und harte Arbeit führen zu Wohlstand. Wer aber über Schutz handelt, steht am Ende mit leeren Händen da. Das sind weise Worte, ne? Von einem von den weisesten Männern der Welt. Hat Dinge aufgeschrieben für uns. Freunde, ich zeige euch dieses Bild nochmal. Dieses Dreieck. Und jetzt ist die Frage, wenn wir jetzt in die Kleingruppen hineingehen, um zu besprechen, wie und was kann ich einfach gerade von Jesus empfangen? Wie empfange ich das von ihm, um Veränderung in meinem Leben selbst zu haben? Wie schaffe ich das, diese Connection mit Gott immer stabil zu haben und süß zu haben und sweet zu haben? Okay, so eine Zeit in die Kleingruppen, 10 Minuten und dann danach werden wir hier noch einen Abschluss machen.
am besten keine großen Gruppen, ja, dann kann jeder dann sprechen. So 3, 4 Gruppen, 4 Personen in einer Gruppe. Hey Freunde, ich glaube, dass wir einiges gehört haben über was wir tun können, um das Feuer in unseren Beziehungen noch stärker und stärker und stärker zu machen. Leute, wir wollen nicht nur gut anfangen, wir wollen auch gut alles beenden, vor Gott einfach beenden, ja. Und deswegen mein Appell an dich ist mal zu überlegen, wie kannst du dich connecten, mehr und mehr mit Gott. Und ich freue mich, dass du online warst und immer wieder bist. Und mein Herz für dich ist, dass Gott die Möglichkeit hat, dein Herz so zu verändern, dass du nahe kommen kannst zu deinem Partner. Ein gesegneter Sonntag wünsche ich dir und bis zum nächsten Mal.